Zählt aber nicht eingestellt. Grafik, alles kann ich einstellen, Ja, aber ja, ich du hast kann aber Dinge. Ah, aber gar nicht eingestellt. Was habe ich? Ist Wo eigentlich solltest du können das Zeug einstellen, ist gar nicht. Okay, dann geht es nicht gut. Cheats aktivieren, ja, aber wie du Cheats weiter bearbeiten tust, keine Ahnung. Wird dir nicht angegeben. Rauche Bong, dann bekommst du alle Antworten, die du brauchst. Wenn du anfängst, über Laser, Roboter, Katzen nachdenken, weißt du, du bist abgedriftet. Okay, was? Ja, mindestens Was für Katzen, was? Ja, ab der Katze habe ich den Katzenroboter. Bindfaden. Ja, meine lieben Zuschauer, damit herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Assassin's Creed Valhalla. Mit mir im Green Jay mit dabei in der Party sind noch Little Witch und Swiss Lady und der Dragon Ice. Ja. Genau, Drache Nummer 1, voll. Nein, So. nicht Drache Nummer 1, aber ist ja gleich. Doch, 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 Drache Nummer du 1. nennst dich Dragon Ice, oder? Dragon Eyes, Drachenauge. Dragon Ice! Nice. So ein Scheiß. Nein, Alter, das ist nice Scheiß, Bro. So, hey. Dunderheit. Gesundheit. Danke. Oh, hoppala. Randecke, Dunderheit. Oder so, ja. Jetzt muss ich mit dem Brot go Erden abbauen. Echt jetzt? Was machst du denn da unten? Gönn dir. Reingehen und nicht rauskommen, oder? So, und ich habe Was schon hast du einen denn? Zuschauer herzlich willkommisiert. Ich hab's Und nicht ich habe auch wollen. schon einen kommentierten Kommentar von Kommentierenden, Du, Kommentierenden, Kommentierenden, du, Kommentaren, du, Kommentieren. du, Ja, du da. Was? Du nervöses Ding da. ich, Ja, was? Nein, sie, nein. Ja, ich. ich. Was ist los? Ich Habt oder ihr sie. hier auch schon eine Fischerplattform oder muss man noch eine Nein. basteln? Wir gehen ins Meer. Du, er kann noch mal So. fragen, ich habe kein Okay, Problem. gut, da. Mumu! Was los? Kein Massaker? Doch, schon, aber schau, jetzt Du, habe ich doch da erst gerade Fischplattform. losgestartet, Bro. Wir Was müssen für jetzt da eine loslaufen. Fischerplattform? Jetzt gehen wir da über und gehen go Hallo. massakritisieren. Kein Wert. Also wir gehen sie go kritisieren und dann schlachten wir alle ab, machen das Massaker. Massakritisieren. Es hat keinen Wert mit dem. Infiltriere die Kathedrale. Das müsste schon einer sein, ha? Aber jetzt mache ich nicht wieder den gleichen Oh, Fehler und oh, gehe sorry. einfach rein. Da hinten. Da abgeschlagen. Also doch, es ist eindeutig da rein und da Oh mein haben wir Gott, einen guten sorry. Ort zum Es tut Raufkommen. Tut Und mir leid. infiltrieren diese. So, mach nicht zu viel kommentierte Kommentar von kommentierte Kommentarisieren. Du machst das falsch, Was Bro. noch Kommentar? Es heißt, kommentiertes Kommentar von kommentierende Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Verstehst du? Schlussendlich Das kommt macht der schon Kommentar. alles Sinn, auch wenn es sinnlos klingt. Oh, sie ist raus, ist zu viel Ja. Kommentiertes gewesen. Auf Wiedersehen, tschüss. Ja, das ist zu Tja. viel gewesen. Ja, dafür ist sie jetzt wieder ein Hobbit. Ein Hobby. Hüpft mich an, da nebendran. Oh, warte, jetzt muss ich da erst mal kurz etwas einstellen, kurz blaues Bild für Ja, es euch. ist ja Voll, sie ist nicht mehr da, musst sie nicht anschreien. So, gut, jetzt ist das Spiel ein bisschen lauter eingestellt. Party. Du hast in deinem Leben noch viel zu erreichen, das weiß ich. Wo, du bist nicht mit der Party. Keine Rätsel. Hallo. Hallo. Es ist nicht dein Schicksal, die Steine dieses Gotteshauses mit deinem Blut zu beflecken. Hallo. Ist das for real jetzt? Da ist niemand. Hä? Ist da. Ah, eben doch, da hat's Wache. Alles klar, okay. Ah, da innen, aufbrechen. Ey, Digi, geh doch aus dem Weg, du Penner. Hey, ich schaffe das nicht allein. Das wollte ich jetzt machen. So, Sali. Ah ja, und ciao. Sollen wir Gut. einfach die Ochsen Ah, und du, Sali. Und ciao. Und du, was geht? Clansman. Okay, ihr sind also härter als die anderen. Euch kann man weniger einfach umbringen, oder wie? Habe ich das richtig verstanden? Sind ihr etwas Spezielles so? Oh, gibst du mir, sagst du? Bist du ganz ein Härte? Ah nein, schau, du bist gleich einfach so verrückt. Okay, ja gut. Ja, man kann sich auch täuschen in den Leuten, oder? Okay, ja, ist gut. Beurteile ein Buch nie nach seinem Einband. Ein Wenn sie noch hier ist, werde ich dieses Christushaus wieder. Oh, was? Wirklich? Ist das dein Ernst? Darf ich Kill abfackeln? Edo, du weißt, wir haben kein Ding. Oh mein Gott, ich liebe das Spiel. Was haben wir Dings? Wir haben keine Koordinaten, gell? Einfach nur das Teil findest. Gib mir meine verfickte Ja, ich muss nur Fackel, ich geradeaus muss alles buddeln. anzünden. Geradeaus buddeln, nachher muss ich geradeaus säckeln, dann komme ich automatisch heim. Went down, down, habe ich schon down, gestern but the herausgefunden. flames went higher. And it burns, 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 the ring of. Jetzt brenn doch endlich mal! Nö. Du Arschgesicht! Nicht so viel zum Brennen bringen, sagen. Der will nicht in die Lava gehen brennen. Brenn halt Nix das ab. burnt. Das brennt auch nicht. Gottverdammt, hat jetzt nicht gesagt, brenn das ganze Christenhaus ab. Nö, wenn nicht drauf. I don't Da hat's noch mehr Holz. Komm, das muss doch brennen. Alter, Holz, brenn! Was bist du für Holz? Unbrennbar. Ich bin einfach undissbar. Bambus? Ja, genau, Bambus. Ich weiß nicht, ob Bambus brennt. Ja, doch, das brennt. Und es explodiert gut. Keine Ahnung. Doch, wir haben Schei. früher dürfen Bomben mit dem bauen. Ich sollte vielleicht nicht allzu viel erzählen. Ja, Würde ich auch nicht. Vor allem nicht im Stream. Ja, das ist mir jetzt eben gerade so eingefallen. Ich erzähle es euch dann ein anderes Mal. Ich würde es auch meinen, ja. Oh my goodness. Schön, Aber von da aus komme ich da nicht rein. Vielleicht von dort hin. Dort geht doch irgendwie eine Treppe davon weg. Ja, voll, schau dort. Ah, okay. Gut, das heisst, ich muss nur da rauf gehen. Alles klar, dann gehen wir da rauf. Dilit. Ich bin eine kleine Spinne. Oh, Und hocke Geht da in der drüber? Rinne. Genau. Muss von der anderen Seite versperrt sein. Okay. Man nennt mich Itze Nitze, denn ich sitze gerne in der. Ja, eben ganz genau. Das ist so wie ich gerade, sag mal. Ja, irgendwie so ein bisschen Corona und so. Schon, gell? Habe ich ja noch eins im Kühlschrank. Ja, das ist super. Ich habe noch 5 im Boden. Mexikanisches Bier. Tipptopp. Ein krankes Bier. Ja. Ja, Mann. Ist Hast du auch geil. noch ein krankes Bier? Ich habe noch mehr, ich habe noch 5, 6, 7, 10 Stück. Wow. Alter, ja, das Bier ist schon styler, aber ich bin geiler. Jawohl. Der andere. Oh, guck mal, da ist ja einer. Wo kommst jetzt du her? Du bist unmöglich. Nein, ich bin ein Jay. Ah, du meinst, schönen guten Tag, Herr Mörgeli. Haben Sie denn heute keine Sörgeli? Komm, wir spielen zusammen auf dem Handörgeli. Bis am Mörgeli, bis am Mörgeli. Ich bin ja ruhig. Alles gut. Oh Gott. Hure Sicht. Jetzt müssen wir fast fragen, hast du Medis gehabt? Hä? Er hat schon das Killer Antwort, aber auch einfach das Falsche. Ja. Ich wollte sagen, ein ganz anderes Bildchen. Ich weiss nicht, um was es geht, meine lieben Zuschauer. Ich nehme kein Pilleli. Ich habe kristallines MDMA, ihr Pisser. Und du sagst uns einfach nicht. Ja, Heide, kommst du vorbei, machen wir Party. Ja, ist klar. So, wo ist jetzt der Schlüssel, Alter? Bis die zu lang Fing Fang kommt holen. Ja, lang ding dong. Oh, Long Johnson. What? Oh, Long Johnson. Achso. Schon langsam, hä? Ja, Mann. Hast du den Schlüssel echt? Bist du der mit dem Schlüssel da? Hast du irgendwie etwas für mich schlüsselmäßig? Nein? Ist das dein Ernst? Wo ist der Schlüssel? Dort unten. Ihr Hurensohn. Jetzt suchst du nirgends einen Schlüssel. Ist das wirklich der einzige? Wenn ihr mich verarschen? Jetzt muss ich extra dort runtergehen, um den scheiß Schlüssel zu holen und dann wieder alles zurücklaufen, um da hinzukommen. Und wo bist denn du? Wie komme ich zu Hey. dir? Mit dem Zug. Ach komm, halt's Maul. Oh, Schweinchen. Ein Ja, Mann. Namensschweinchen. Schweinchen wild. Ah, Schweinchen wild. Diese gut. Hey, ein Diese Schiff gut. mit dem. Bei mir schon. Das wäre nice. Ziemlich hart in Strömen. Nicht mehr, nein. Doch, wirklich. Glaubst du, ich verarsch dich? Ja. Okay. Dann glaub das. Boah, ey, wie komme ich dort hin, Mann? Die wollen mich doch alle foppen. Das brauchst du. Ich weiß. Hey, nein. Komm ich da in dem Gebäude da irgendwie nach Nein, runter? kommst du nicht. Das denke ich mir eben auch gerade. Komme ich da überhaupt rein? Nö, für was auch? Gute Frage. Nächste Zum Frage. Weg runterfinden. Klettere da rauf, du Hund. Basim, komm mir nach. Und laber nimm wieder Scheissdreck. Dieser Hund. Da komm ich auch nicht rein. Okay, der Eddie hat recht gehabt, man kommt da nicht rein. Hoi! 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 Oh mein Gott, ist das jetzt eine Geburt gewesen? Hey, Scheissdreck. Hoi! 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 Hallo! Hoi! Hey! Hallo! Jetzt habe ich laut 3 Minuten das andere Spiel. Damn. Hä, was? Hey, aber was? Hä? Aufs Maul? Ja, geht Oh, ja. sorry. Schon gut. Gönn dir. Fühl dich frei. Fühl dich frei, mach dich frei, wie auch immer. Nein, danke. Nein, frei machen tue ich mich nicht. Das kann dir eh niemand zuschauen. Ich schwöre, ich bin kein Hacker. Was ist ein Hacker? Ich weiß doch nicht. Laber mich doch einfach lass. Ich lass labern dich, weißt du. Sehr gut. Nicht? Das ist gut. Ah, ist gut, ja. Sehr gut. Das ist schon verstehen. Du, sag mal, die Zombies gehen mir jetzt da Huren auf den Sack, weißt du das schon? Ja, mir geht's gerade hure auf den Sack, dass ich da muss den hure scheiß Schlüssel go suchen. Haben wir alle etwas, was uns auf den Sack geht, oder? Sind wir alle wieder cool? Geht's da irgendwo runter? Hey du, stirb! Hey, Moment! Nein, kein Moment. Hallo. Hallo. Alter, Dude, jo, nicht cool. Alter, voll ungeil, jo. Dude. Was? Was machst du da ganz allein, Mecca? Ja, ich bin da gerade Stellen darum bin ich dort in Ecke. Ah, sorry. Okay. Ah, alles klar. Bis grad. Alle beblochert oder was, Mann? Oh, da geht's durch! Aha! Das muss der Weg zur Ich glaube, ich Sein. muss mein Headset ein bisschen retour. Entschuldigung. Hey, Fettsack, verreck! So. Was ist da? Mann, weißt du, du bist so gross, Alter. So eine riesige Siech, so eine riesige Waffe, fette Rüstung. Und dann verreckst du einfach so, du hure Noob. Gar nichts kannst du, Alter. Schäm dich, Nein, kleiner weißt Pisser. du, warum ist er verreckt? Weil ich Baba bin. Nein, Aha. die grosse Angriffsfläche. Ich glaube, du musst dich ein bisschen verkleinern. Ne? Hast du Du bist damit wollen gross und sagen, dass ich breit. fett bin? Aber wer hat das vorher selber von Du sich gesagt, dass spielst ich ihr fett? in die Hände. Was sollen diese Wortgeflechte über Elfen Bist du und fett, Dämonen Mann? bedeuten? Ich habe nicht mit vorgegeben. mir geredet vorher. Ja, mit dem Charakter, ja. Nein, ich habe da so einen fetten Siech weggemacht. Boah, bist du ein Arschloch, Alter. Ja, du. Boah, nein, fick dich, musst gar nicht mehr mit mir reden. Okay, der hat nicht. Wirklich. Viel Spaß. Arschloch. Die große Festung Westsachsen. Hilft uns irgendwas davon, dort einzudringen? Hat jemand mit dir geredet? Ja. Gell? Immer fühlt er sich angesprochen, wenn man Beleidigungen in den Raum rührt. So, Mumu hat noch geschrieben. Vielleicht Turm raufklettern. Nein, voll nicht. Lies Kommentar, du Greenpeace. Ich hab gelesen, Bro, jetzt grad. Nur irgendwie da so 6 Minuten später oder so. Dragus, was geht? Jo, was geht, Brudi? Und weil er Greenpeace Version 1 ist. Ah, okay. Ah, ja, ja, maybe. Vielleicht macht jetzt nicht viel Sinn, ich weiß nicht, zu was du gesagt hast. Aber ist okay. Und Heidi Dame, sagt der Dragus. Ich glaube, er meint euch. Ja, danke. Ja, er glaub, du glaubst, er meint uns. Ich hab Titte, ich weiß nicht, vielleicht hat er mich wollen dissen. Ah, du meinst? Ich glaube es nicht. Gleichfalls, merci. Habe seltsame Inschrift gefunden. Ich lese euch vor. Zrwachai. Nagquat. Smai. Brte. Windi. Quardoi. Das ist kein Spanisch. Havlas. Vras. Knakodi. Densum. Huchras. Das muss ich, glaube, anders lesen. Huchras! Reizdarm. Katz. Zavomsi. Welche Katze? Ich weiß nicht, eine mit Reizdarm oder so. Da zappt etwas draussen rum. Ich finde das nicht nice. So, ich hoffe, ich habe jetzt nicht irgendeinen Dämon beschworen oder so. Wenn schon, tut's mir leid. Irgendjemand hält an der Heizung um. Hoffentlich macht das ja Arsch. Ja, Das Mann. habe ich auch gehört. Das hat der Mössi am 10:15 Uhr Nacht gemacht, als ich im Nest bin gelegen. Ja, bravo. Welche? Nett, gell? Ja, welcher hat gedacht? So, Frag dich sogar nicht. Bubali hat jetzt rumgeschaut. Sigurd. Da musst du dich Warte, nicht warte, fragen. warte, bevor wir da. Der hat ernsthaft an die Heizung. Evangelium von Maria Magdalena. Die Nachbarn unten dran. Kann ich nachher Ist der vielleicht, nicht wenn ganz ich gehe, dicht oder das ist alles der eingeklebt? abfackeln, weil das sieht Der aus ist wie. nicht mehr dicht. Welch krankes Ja, das Geflecht sie nicht spannen. anscheinend auch. Für jeden Weil vergossenen wenn ich so Tropfen etwas Blut mitbekomme und werde ich der ein so eins Methorn macht, mehr dann bin ich unten, dann hat er keine Türen mehr, hallo? Ja, ich Tür kann nichts dafür, das ist jetzt das Das ist mir Problem. scheisse gleich. Er führt sich auf wie ein Kindergärtler. Nein. Nein, Kindergärtler benehmen sich anständiger. Wie ein Psychopath. Neandertaler, der braucht er auch keine Türen vor dem Loch. Ein Berserker! Ein Berserker! Jawohl. Ja, jetzt haben wir den Ausdruck Durchgeknallte für ihn. Fotze, die. Nein, nein, das bin ich nicht so. Nein, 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 nicht du, nicht du, nicht du, nicht du. Alles gut. Ah, die Antwort ist jetzt aber sehr schnell gekommen. Also, durchgeknallt bin ich. Aber das andere, ja, ich weiß es nicht. Wieso? Hallo Huhn. Ja, das bist Ich manchmal auch ein ich ha eine, bin aber keine. Du hast einen Mumu. Gut. Also, wenn ich jetzt zum Beispiel bei meinem Götti in England bin, Dann heisst es von seiner Frau auch immer wieder, you dick. Aha. Also das heißt, ich bin ein Pimmel und wenn ich ein Pimmel bin, dann bist du. Ich Hä? will jetzt nicht aussprechen. Hä? Gell? Vorhin schon so ein Thema Hä? gehabt. Wir warten. Ich Wann kommt die Antwort? Okay, dann halt. Ich bin ein anständiges Mädchen. Fotze. Entschuldigung. Ich glaube, ich habe jetzt auf dem Ohr nichts gehört. Du bist so gerade kurzfristig taub gewesen, gell? Voll Hahn. So, jetzt muss ich aber da unten mal noch aufbeschliessen, oder? Ich bin taub gsi. Du bist ein Taubsi. Darf ich dich fangen mit einem Pokéball? Also ich rühre dir den einfach mal an, mal schauen, was passiert. Ich habe eine Bühle am Gring. Maybe. Oder ich habe ein neues Pokémon. Wieso spielst denn du noch Pokémon? Etwas dagegen? Nein, ich frage jetzt ernsthaft. Ich nehme dich nicht hoch oder irgendwie, sondern Nein. Vielleicht das auf dem Handy. Du, ich liebe Pokémon. Ich suchte das. Das ist prima. So soll es sein. Oh, ich habe einen abgehackten, zerschnittenen Arm gefunden. Ich schätze mal, der gehört Was ist los? wahrscheinlich meinem Sag, du Bruder. hast was gefunden. Was Ein Brauchbares. Pokéarm. Vielleicht. Eine Feste in Suzexe. Da bildet der Orden Soldaten aus. Wir müssen sicher sein. Sigurd bleibt nicht viel Zeit. Oh fuck. Aber es Mit ist. dem Internet. Hä? Ficke, Bumse, Blasen, so. Also. Alles auf dem Rasen. Ist der Rasen nass, gell? Spaß. Aha, okay, ich hab gemeint, dann gehen wir in die Gasse. Ja, auf jeden Fall, da, also jetzt muss mich da der hure Basim nicht wieder voll labern, Alter. Ich will jetzt wissen, wo der Sigi ist, weil eventuell ist das ja nicht sein Arm gewesen und dann muss ich ja gar nicht alles und jeden, den ich finde, abschlachten. Aber wenn doch, dann, ja, dann gibt's ein ziemlich böses Gemetzel. Oh, ich habe kein Problem. Nein, das. Aber die anderen, Das ist nur Einbildung. die werden ein fettes Problem haben. Und das Problem heisst Green Jay. Wenn du meinst, dass es sich wie Tedmund umbringen könnte, verbanne diesen Was ist das jetzt gewesen? Wind. Ich muss meinen Leuten sagen, Nein. dass Eyal gefangen bleibt. Nein, Das wird ihnen nicht gefallen. ein Aal. Wir werden nicht noch einmal scheitern, Eivor. Ich spähe voraus und sende Kunde zur Siedlung, wenn ich mehr über Wenn es kein Wind war, dann muss es ein Aal sein. Ein Alligator. Jetzt hure schräg dort. Ja, das war mein komisches Lachen gewesen. Als wäre irgendwie etwas unter das Auto gekommen. Oh. Okay. Ist wieder irgendwelche jämmernden Geister oder so? Oder so ein Banshee oder so etwas? Ich glaube, das haben wir nicht. Ja, nein, ich glaube, das wüsstest du, wenn du einen Banshee bei dir hättest. Ich bin selber einer. Schon. Also so laut habe ich die bis jetzt nicht wahrgenommen. Muss ich dann immer so laut sein? Ja, wenn du In gewissen behauptest, du bist ein Situationen Banshee, ja. ist es ganz gäbig, wenn man einmal leise ist. Ja, aber nicht als Banshee. Dort ist deine Hauptaufgabe, rumschweben und Leute anschreien. Ah, du stirbst! Ah! Hä? Ja, Wollte ich denn das machen nicht töten? Banshees. Also, Ich bin ein freundlicher Banshee. Nein, sicher es gibt keine nicht. freundlichen Banshees. Hallo, das sind böse Geister. Tschüss. Ich bin auch ein böser Geist. Bist du nicht? Jetzt musst du dich langsam entscheiden. Hex, böser Geist, hallo? Ich bin jetzt Also jetzt wirst Multitalent. nein, jetzt wirst du langsam wie früher im Kinski, wenn wir Superhelden gespielt haben. Ich habe Laseraugen. Ah ja, und ich bin unsterblich. Hey, nein, du kannst mir nichts machen, weil ich habe auch noch ein Schild um mich herum. Ah ja, und hey, nein, ich kann auch fliegen. Ich bin einfach über dich weggeflogen. Okay. What the hell, was ist jetzt kaputt? Der Jay. Nein, jetzt hast du mich gerade wirklich hart an früher erinnert, wenn wir amig am Spielen sind, Mann. Ja, einer besser als der andere und keiner kann es wirklich. Ja, voll. Und dann, weißt du, immer hast du wieder etwas Neues dazu erfunden und so, wo du noch kannst oder wo du noch bist oder irgendwas und dann, weißt mehr. Ja, Hauptsache, du bist immer besser als der andere, oder? Wer macht denn da so coole Musik? Du, di, du, di, du, di, du. Ja, komm mal weg, du Kuh. Da, komm. Du, du. Rein. Du, lu, Rein. Du, da. Rein. Bam, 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 Ja. di, la, pa, pa, di, la, di, du. Du, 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 Da, ich du, brauche du. noch Leuchtmittel. Du, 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 du. Ist das der Eivor gewesen? Oder bist du das gewesen? Hallo? Nein, du. Ah, der ist da am Putzen und da am Singen und so während dem Putzen. Okay, ich lass dich in Ruhe. Mach du noch weiter. Du amüsierst mich. Ja, zum guten Glück habe ich gerade zugemacht hier. Schätzelein, komm rauf. Komm. Wobei, hopp. Hey, ich bleib, Hast du wo ich bin. Garten eingesäut? Gezeigt. Hm. Mö. Und Schon cool wo mit ist... Ah, da. Da durch, okay. Und da rauf. Alles klar, da ich will noch den Reisepunkt haben. Und jetzt pfeifen sie da auch noch rum, alles klar, okay. Ja, Läuft. du bist unterwegs. Was soll jetzt das heißen? Wenn Pfeifen kommt, muss man pfeifen. Nein, ja. Arschloch. Habe ich eins, sonst wäre ich in verliebt. Fotze. Habe ich auch eine. Boah, ey. Ja, sag mal etwas, was ich Immer sagen das Gleiche, Alter. Dann hat eh die, du Fotze. Bitte, was? Endlich, danke. Platzschwurch! Oh, das ist ruhig. Hey Melli, Anwesend. Du Penis. Oh, weißt du, wie geil. Wären sie überall aus armes Zeug. Oho. Und dann würdest du ihn den dickadrigen Bestrafer nennen, ha? Keine Ahnung. Lustigen irgendetwas. Kotzen heute. Das Lustige irgendetwas. Das kann ja nicht sein. Black Mamba in White. Aha. Ja, genau, ich sagen. Ja, hallo. Das ist das beste Verhütungsmittel. Ja. Schwör, da musst du dir nie mehr Sorgen machen. Das ist so. Es gibt noch ein besseres. Da die engen Unterhosen für Männer. Ja, ist doch so, Alter. Kastratorhose. Ja, genau die. Glaub mir. Zieh die an, einmal richtig aufziehen. Brauchst kein Autsch. Verhütungsmittel mehr. Nein, weil der vergeht dir jegliche Lust. He? Absolut. Ja, das haben wir uns mit der Gieli in der Schule gemacht. Macht links, puff, rechts, puff. Gewusst. Ja, Alles das Nägel gewusst. ziehen im Fall. Ja, ja. Das tut wie Sau. Das ist der Grund gewesen, wieso ich zu Böxis gewechselt habe. Ja, da ziehst du verdammt lang, bis dort mal etwas anhängt. Ja. Und trotzdem kann etwas anhängen. Ja, aber weißt du, in der jetzt gibt's Zeit, auch wo keinen sie Weg. raufziehen, ist eben noch genug lang, bevor es weh tut, dass du dich kannst umdrehen und um mit die Fresse hauen. Gut, hat etwas. Ja. Ja, ist wirklich schlichtweg so, Mann. Ja. Bei der anderen ist halt einfach, sie ziehen dran und du Oh, bist jetzt gefickt. Ehrlich. Wortwörtlich. Ja. Das ist richtig Du penetriert. Lampe, du Da weisst du sogar Darum hat als ja der Mann, wie es Valentin- sich anfühlt. Ja. Darum hat ja der Mensch im Vorweg schon mal Tangas angelegt, weil die sind vorweg schon mal verschwunden. Also da kann nicht viel passieren. What the fuck? Ah, Hey, ja. ich mach dir keine Bildli. Alles klar. Jetzt komme ich heim. Ja, geh heim. Kurz vor dem Sterben. Also, aha. Von Lotterie, oder was? Aha, von Zombie und hast nicht gesehen, ich bin da gerade am Garten machen gewesen und Ich schwöre. es ist noch Boah, Handy Kekse. rum. Ich habe Kekse. Aua. Aua. Ich habe Kekse, ja. Aua. Was auch? Hey, Arschloch. die hauen durch die Türen durch. Geht's eigentlich noch? Bist du Wer? Arsch? Wer Zombie. holt die? Alles Arsch. Aua, Gott, verdammt noch einmal. Nicht einmal Hey, ich will Zombie. fischen. Zombie? Ah, gut, verpiss dich, du Arsch. Stellen wir das Bootli und verreisen wir. Hey, du, hast du per Zufall vorige Pfeil? Hä? Was habe ich? Bist nicht Okay. du der, Edu? Kannst du dir selber einen machen? Verflucht noch eins. Den habe ich jetzt nicht verstanden. Edu sagt Edu und du antwortest, okay. Ich habe gesagt, hey, du. Aha, hey du. Ah, Ja gut, Okay. Federn haben wir ja. Entschuldigung. Für was brauchst du Fäden? Federn! Federn! Ich sehe da 6 Pfeile, aber ich weiss nicht, was du sonst daneben schaust. Wo Er hat siehst- einen, das längt. Also ich Ey, nehm, wo? ich Hast du nehm da Werk gerade gesehen? einen Ah, davon. okay, Nein, danke. Peter, ja, weil du scheiße bist. Okay, dann schmeiß ich in dem Fall die Federn wieder rein. Ja, also wenn man geschaut hätte, hättest du sie gesehen. Also ich weiss es Ah, nicht, der aber Doppel Tiere, fünf Tiere Pfeile, ja. haben Wo wir ist keine, der? du sonst Wo hätten ist wir können Sigurd? Tiere und Federn. Er lebt. Oh, das Das ist hättest du wieder gut. gern gemacht, Wo das ist der? weiss ich. Egal, egal. Frag nicht Ich bin jetzt. sofort Ich dabei. muss mit Randvi sprechen. Nein, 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 red jetzt mit dem Dort, du Pisser. Wir verdienen Was die ist Wahrheit. los? Was? Ich muss mit Randvi sprechen. Geh zur Du Seite. janzig Stück Scheiße, red mit dem Okay, ich Dog. glaube, ich muss mal meinen Weil du Pfeil, ihn nicht meinen gesucht Bogen hast. ausprobieren. Mit Pfeil ausprobieren. Drecksau! Alter, ich spiel so eine verdammte Hure Drecksau. Ich weiß, was du bist. Ich schwör, bitte, Doc, bring Du, mich vielleicht tust du um, mich heim, wer bitte. weiss. Alter, ich will doch nicht so ein abgefucktes, ranziges Stück Scheiße sein, Digga, was soll denn das, Mann? Ich konnte ihn nicht finden. Gut, ich habe zu wenig auf dem Wahnsinnige Bogen. Das ist das Problem. See. Und nahm ihn mit nach Also, Suzex. ich Zu wenig auf dem Bogen. Wir brauchen ein Heer. Haltbarkeit, Müssen unsere Bündnisse Unendlichkeit, einfordern und sie an ihren Schlagerei. Treueschwur erinnern. Nein, ich habe nur Handelt bevor- Haltbarkeit und Unendlichkeit drauf. Bevor. Und das langt schon mal. Haltbar, Flamme, unendlich, Kraft. Bevor was, Eivor? Okay. Darum wollte ich eigentlich vorhin wollen fischen. Sie hat ihn gefoltert, Randvi. Ich bin ja vorhin die ganze Unsägliche Zeit Dinge fischen gewesen, und wie geht's denn Seinen eigentlich Arm wieder? abgetrennt Oder und habt ihr sie wollen liegen? gelassen. Ja, Ich fürchte, doch. sie wird ihn töten. Ganz langsam. Schlafen. Nein, ich kann jetzt nicht schlafen, es sind Monster in der Nähe. Ja, und zwar der Der Andy. Andy. Probier nochmal, Edu, mit Liegen. Du musst einfach immer einmal probieren. Plötzlich geht's. Nein, der Andy stört mich. Jetzt. Sag es ja. Das meinst du, was ich kann man machen? Okay. Danke und auf Wiedersehen. Tschüss. Bitte, Ade. Ey, die Scheiße dir, Mann. Andy, ah, du gehst rauf, okay. Alter, ist ja voller ranzig, Oh. lass mich nochmal da hin. Ey, Hallo? ey, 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 du, ey, ey, Was ist ey, jetzt gegangen? ey, ey, Der ist ey, in die Luft ey, gesprengt worden. ey, ey, yo, Wo? ey. Oh, Arschloch. Beweg dich mal. Was? Gut. Nein, nein, ich... Maus, geht es dir gut, mein Kleiner? Wieso, was ist alles kaputt? Einfach Oh. ein riesen Loch vor der Tür. Ja, ich sehe es gerade. Du bist da innen, Schwo. Du bist nicht draus. Was? Ich komme nicht mehr. Komm ich. Ja, meine klar Schaufel? bin ich da innen. Wieso habe ich etwas gesagt, ich sei draussen? So, muss mich Ich habe ausruhen. mich gerade wollen konzentrieren auf den Tobu, der mich da die ganze Zeit anschießt. Also schlafen wäre jetzt das Letzte, was ich würde machen, wenn ich gerade den abgehackten Arm von meinem Bruder gefunden hätte. Also keine Ahnung, was jetzt da gerade abgeht. Ich komme jetzt gerade überhaupt nicht drauf, wieso sollte ich draussen Weil du gesagt hast, oh ja, ich sehe es gerade. Ja, ich sehe dann komplett aus seinem Namen und wie weit unten das er ist. Aha. Ja. Ja, also einfach reinsäckeln und geradeaus ist nicht mehr. Oh, warte mal, Verdi. Was? Wo? Gib mir. Aha, warte, warte, warte schnell. Was geben? So Warte, behindert, warte, warte, Alter. warte, warte. Ja, Nein, ich jetzt warte. ernsthaft, Mann. Schau mal, Ich schau meine lieben gucken, dass keine Zuschauer. Gutes kommt. Wir haben da Kein zwei Gutes mehr. Schwestern in der Party. Jetzt an euch beiden Mädels. Wenn ihr jetzt der jeweils abgehackte Arm von eurer Schwester würdet finden, würdet ihr dann A einfach direkt mal eine Runde go pennen gehen, chillig, voll easy, oder B eine Machete nehmen und den, der es gemacht hat, go umbringen? Oh, da bin ich noch nicht schlüssig. Schwo, genau auf die Antwort habe ich gewartet. Euer Ja, weil Ernst? du genau die gleiche Antwort hättest gehabt. Genau, richtig. Was ist los mit euch? Meine beiden grossen Brüder haben mich die ganze Zeit immer fertig gemacht und verprügelt. Und ich würde jeden umbringen, der ihnen etwas macht, Mann. Aha. Also, als Schämt sie noch euch. klein war, habe ich sie noch in Schutz genommen. Jetzt ist sie gross, jetzt Was? braucht sie es nicht mehr. Was hast du mit, als ich klein war? Wollen wir noch mal Ecke bringen im Fall, Alte? Erzähl keinen Scheissdreck. Jo, Digi, was hast du für ein Problem? Willst du auf die Fresse oder was? Da, du Ficker. Ich weiß schon, du bist angepisst auf mich, aber du musst mich jetzt nicht anficken. Du musst jetzt gescheiter mit mir mitkommen, da den Kollegen, deinen Kollegen, meinen Bruder go befreien. Voll im Affe. Arschloch. Voll Mach Abgang. So viel Geräusche. Dreh dich um Hast und jetzt du geh. alle Erde Ja, siehst du, Eivor sagt auch, mach Abgang. Nein, aber rein da. Ich fliehe nicht Ich hau von noch meiner einen da. Verantwortung auf der Suche nach Ruhm. Ja, klar, Ich das ist stehe meinen Leuten bei. Arschloch. Über viele Monde Nein. stand ich an deiner Seite Hä? und vertraute auf Sigurds Urteil, weil ich an ihn und sein Vorhaben geglaubt habe. Doch, ist Arschloch. Folge Eivors Befehlen, hat er gesagt. Stifte Und das machte ich. Wider besseres Wissen tat ich, was du wolltest. Und wohin hat uns das gebracht? Wir haben keinen Jarl und sehen tatenlos zu, wie du, wie ein aufgeschrecktes Huhn, dem Ruhm nachjagst. Stopp, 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 stopp. Da ich jetzt leider am Tag keine Antwort kann geben und der mich da anfickt, von wegen, dass ich da nichts fürs Dorf mache und so, und wir keinen Jarl haben, wo da fürs Zeug schaut und alles. Alter, ich kümmere mich um jeden fucking Scheiß in dem Dorf. Ich habe jedes scheiß Haus da aufgebaut. Hast du etwas davon gemacht? Nein. Ich kann da die ganze Zeit go Überfall machen, dass wir da irgendwie etwas haben, um uns wir können weiter upgraden. Jetzt kennt uns so gut wie das ganze Land, dank mir. Und du willst mir sagen, ich bin den ganzen Raum nur für mich am Einheimsen. Alter, unser Dorf kennt jetzt das ganze verfickte hure Drecksland und du Pisser kommst mir so rein. Was ist? Kommst du zu wenig Cash über oder wo ist das Problem? Chronisch ungevögelt. Du hure Hab ich jetzt dreckiger mal gehört. verdammter Bastard. Ich schwör, was für ein Nuttensohn. Okay, komm, komm. Schrei da noch ein bisschen fertig um und dann bring ich dich um. Ah, mach. Hörst du nicht? Du hättest im Vertrauen zu mir kommen können. Elende Aber das Bastard. ist Entschuldigung vorbei. Leute, dass ihr das jetzt da, also ich rede mit euch in der Party, ja, dass ihr jetzt da müsst, mitlosen so. Aber das regt mich gerade wirklich hure auf. Weil ich bin jetzt wirklich, ich bin 50 Stunden circa, bin ich jetzt schon für das hure Dorf da, mir den Arsch am Aufreißen. 50 Stunden, Ja, da so würde ich auch leicht aufgerundet. zurücktreten, Ja, Doch. und dann noch der Da Sohn bist du kommt aber jetzt mir noch so heilig rein. gewesen. Ich glaube, ich hätte nicht mehr gross diskutiert. Ja, ich kann leider gerade nichts machen als zulassen, weil es Zwischensequenz ist. Scheiße. Ja, darum habe ich jetzt da einfach kurz müssen Pause drücken und schnell irgendwie so ein bisschen etwas rauslassen. Und ja, aber ich bringe Kein die Thema im hure Fall, kein gottverdammte Drecksau nachher um. Ja, voll. Gut, dass ihr schon, das gell? könnt akzeptieren. Ah ja, und was ich auch mache, ist, dass ich ihm seine Klöte abschneide und sie mit Fressen stopfe. Und dann drücke ich ihm die Nase zu, dass er muss abschlucken, weißt. Das werde ich auch noch machen und sobald er das dann ein bisschen durchgestanden hat und sich da übergeben hat, dann fange ich an, ihn hüten. Und wenn ich ihn dann Oh ja, ganz nice. gehütet habe, dann fange ich an, ihm da so bei den Finger abschneiden so und dann gehen wir zu der Hand und dann von der Hand aus nehmen wir den Unterarm, vom Unterarm nehmen wir noch den Oberarm. Gut, und dann haben wir ja noch die Zehen, oder, Bro? Filetieren, das Tierli. Alter, ui, ui, ui. Digga, ich nehm dich auseinander. Das sind keine versteckte Aggressionen, ich stand dazu, ich habe ein Aggressionsproblem. Ist jedem sein Problem. Problem, wenn er sich mit mir anlegt. Sieger führt den Clan, bis Sigurd sicher zurückkehrt. Ja, sag ich einmal. Ja! Nein! Also Wir mit mir anlegen ist ein kämpfen bisschen schwierig, bis aber zum ja. Tod. Top. Dich anlegen kann man gar nicht. Ha! Er sagt, ja, wir kämpfen bis zum Tod. Ich nehm an, du Bitch. Klären wir das. Endlich Der zeigst du steht, Mut. der steht Sehr gut. dir gut gemacht. Endlich zeig. Oh, zeigt er mir, endlich zeig ich Mut. Endlich zeig ich Mut. Komm da hin, du elender Hure. So, Alter. Ah, friss das, Mann. Da, Alter, friss. Jay, Jay, Jay. Ah. Der Tod steht ihm gut, ne? Ja, ich schwöre, Alter. Hast du nicht drauf. Ich triff dich nur nicht, weil der Eivor nicht will. Aber ich habe schon mehr drauf, du Pisser. Dein Weg ist der falsche, Dag. Lass es nicht so weit kommen. Ja. Bis zum Schluss. Sei tapfer, Eivor. Ich bringe es schnell zu Ende. Aber ja. Du, jetzt kommt er mir noch so rein. Ich bringe es schnell zu Ende. Du rennst einfach nur weg, du hure Drecksau, du. Was für du bringst es schnell zu Ende. Was für ein verdammter hure eierloser Feigling bist du. Zum Schluss. Sei tapfer. Und nennt mich feig! Bringe es schnell zu Ende. Was ist los, Eivor? Hast du Angst? Was ich tun muss. Der Wikinger ist am Schreien. Ja! Aber nimm's nächstes Mal Stang! Diesen Ort. Komm nie zurück. Spart dir dein Mitleid und Stang auf, du minderwertige hure Scheißkreatur! Du, Was ist? Du rührst mir ja angestehen, du Pisser! Hey, da stimmt etwas mit dem Schaf nicht. Das läuft Kommen weiter. Ich komme. Nein, das läuft nicht. Aha, ja, das geht mir bei dir ab und zu. Grüß Odin von mir, du Missgeburt, und jetzt verreck, du Hund! Da hast du einen Klöten wenigstens noch. Jay, Ende! Hä, was? Nein, das bewegt sich wirklich nicht. Das, was ich gefuhren habe, sage ich jetzt will mit dem Ding nehmen, aber macht schnell. Gib dem Klöten gegeben hast zum Futtern. Ja, Schon, das Problem Eivor, ja, haben wir ich im höre. Moment. Ich höre. Was willst du mir sagen? Hä? Wer ich? Aha. Nein, nein, nicht du, der hure Missgeburt Saugo, der da auf dem Boden rumliegt und gerade am Verrecken ist, weil er keine Chance gegen mich gehabt hat. Wieso, jetzt ist der noch nicht verreckt? Nein, Ich hatte keine Wahl. irgendwie nicht. Ja, der Preis der Respektlosigkeit ist der Tod. Ja, siehst, Odin sagt auch, der Preis der Respektlosigkeit ist der Tod, Bitch. Also Bitch hat er nicht gesagt, aber. Verwendung für einen Zerbrechen. Weißt ja nicht, was er alles denkt. Aber Er ist kämpfte für das, woran er glaubte. Hat das keinen Wert? Hat es. Du hast ihn trotzdem getötet. Ja, hätte ich mich sollen Was ist umbringen der lassen, wahre oder Preis was? der Respektlosigkeit? Alles gut? Die Entscheidung Nein, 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 nein. nicht ohne Kampf. Pff, und mich im Kampf umbringen lassen, als ob? Wenn er den Kampf verliert, verliert er den Kampf. Bin ich besser gewesen. Ja, das ist Ich lass mich doch nicht umbringen. So, und Dag seine Axt verweigern. Ich, ja, nein, nein, du kommst nicht nach Valhalla, Hurensohn. Auch nicht im Tod. Ja, kannst jetzt noch so rumkrächzen. Fertig. Nix Valhalla. Dich sehe ich garantiert nicht dort. Ja, das hat gescheppert. Geht nach Hause! Ja. Gott, damit keiner fast Fresse, ja, und jetzt kommt's dir gut. Dag beschuldigte mich des Verrats. Ich hätte meinen Schwur gebrochen. Und das war meine Antwort. Etwa so, Ihr sollt ja. die ganze So in Wahrheit etwa, ja. hören. Niemand wünscht sich Sigurds sichere Rückkehr mehr als ich. Standard. Das wisst Zu deinem guten Ruf. ihr. Ihr wisst es. Ihr alle. Auf Wiedersehen, tschüss. Schaut ihr mich gerade alle wirklich angepisst an, ihr kleinen Bastarde? Okay, wer will mir etwas sagen? Hm? Will nur mal jemand verrecken? Ist okay, kommt. Vortreten. Das schwöre ich. Ah, Erster zieht sich zurück, alles klar. Ne, hab ich doch gewusst, ihr Schwanzlutscher. Ich finde Sigurd. Ja, aber gut zu wissen, ich darf umbringen, wer ich will, und Ihr niemand werdet zeigt nicht mir euer Jahr etwas. sein. Ihr habt mein Wort. Ich bin einfach nicht dafür. Checkelt dir, weisst, Mordel. Doch, es schauen mich alle hässig an, aber keiner getraut sich etwas zu sagen. Luschen. Tja. Sie wissen halt, was ich leiste und was ich drauf habe. Okay. Alter, ich würde auch nicht den Rocco anficken gehen. Der würde mich, weisst wie, auseinandernehmen. Du gelingt, wie du gestorben bist. So, ja. Stolz und Ja. das kann ich dir nicht verübeln. Hey Jay, Wo immer du bist, Gesundheit, ich wünsche ja. dir alles Gute. aber du Sei was das Feuer, geschickt? das zwischen uns loderte. Ist das ein Nacktföteli? Nein, Okay. ich hätte können Ja sagen. Das ist geil. Das ist meine Bombe. Die gleiche, wahrscheinlich die gleiche Aussage hättest du auch beim anderen Föteli bekommen. So, hä? Ah nein, aber das ist wirklich eine hammergeile Jacke, Mann. Selber aufgenäht. Geil, geil. Vorher hat es noch andere, aber ja. Okay. Ja, eiserne Kreuz und so. Ah ja, gut. Wie geil, wie geil, wie geil. Genau. Ja, das 88 Jahre. So, okay, das ist gemacht. Dann kann ich jetzt da wieder go Bündnis schliessen und so, oder? So, nachdem wir gerade einen von den Verbündeten da sogar von meiner eigenen Crew kurz abgeschlachtet haben, gehen wir jetzt ein neues Bündnis schliessen. Hab wieder Platz. Eivor, Das ist Stelle frei geworden. Ja, Mann. Ah, gut, und wieso ist denn die Stelle frei geworden? Das willst du nicht wissen, benimm dich einfach. Befolge die Regeln, so passiert dir nichts. wie fühlst du dich, Eivor? Widersprich mir nicht. Ich verstehe. Genau. Wieso nicht widersprechen? Fragt dein Vorgänger. Und wo finde ich den? Hinten, Friedhof. Ich möchte die Bündniskarte Friedhof, einsehen. dritte Reihe, zweiter Platz. Ja doch. Ah, ja. Oh je. Kleiner Hosenfurz. Oh, so Bäh, stark bin ich Creeper. gar noch nicht. Oh, ups. Das geht nicht. Garten. Wo? Hä? Das auch nicht. Das ist 190, verdammt. Der Lars würde jetzt wieder sagen, Kindergarten. Hm. Den Kindergarten kann ich verzichten, du. Schon, gell? Ich habe es mir anders Da muss ich noch überlegt. kurz warten. Kindergärten. Ich sollte gehen. Kindergärten, Kindergärten, Gärten, Gärten, Gärten. Ihr Kinderlein kommt, ne? Kinderlein gehen. Oh, Entschuldigung, ich muss morgen dringend etwas holen. Ich darf den nicht vergessen. Was? Aha. Das Grossi. Aha. Ja. Ja. Super, ich habe bis Fondue muss ich gehen. Ja. Ja. Ich tue den Gedanken mitessen. Ja, wir tun es nicht Da hier. Essen. Wir tun es nur grosse bringen. Oh, was Okay. gibt's denn da Cooles? Oh, wieder der Hammer Es gibt schon verbessert. Sehr etwas Feines schön. morgen. So gut. Spaghetti alla Grossi. Ah, ja, stimmt, hast du ja gesagt, Spaghetti. Oh, cool. Das ist Spaghetti und Salat. Spaghetti. Aber ich hab gemeint, das Oh, macht er schon lecker. Automatisch. The fuck? Oh, Bubali, Freue mich jetzt schon. Papi muss mal aufhocken. Papi hat platten Arsch. Und der Taubenscheiche. Ein Staubendeichen. Ja. Hey, da muselt es da unten, das ist ja Wahnsinn. So, Quests. Ich kann den Fisch über den Gring ausrühren. Wo bist denn Wo? du Fischen? Wieder etwa am gleichen Ort. Psst. Nö. Ich gehöre gerade hinter das Fisch. Okay, dann gehen wir mal schauen, wie viel wir jetzt da noch brauchen, um wieder können etwas upgraden oder so. Ah, cool, geht schon. Super, tipptopp. Aber Jetzt haben wir ich eine kriege gar Brauerei. nichts. Oh, gar nichts. Aber wirklich, gar nichts. Nicht nichts. Nada. Niente. Fa niente. Fa niente. Chillig. Heilux. Heiliges Kanonenröckli da bei uns da Leute. Heiliges Blechli. Heiliges Blechli, genau. Und wie viel brauchen wir für das denn da noch? Eine Flasche. Ah, nur noch 5 von denen eigentlich. Okay. Was wollte ich mit einem Fläschchen? Bubeli. Ah, warte, da kann ich auch noch kurz. Es werden Hi, Dude. Vielleicht solltest du dir das mal ansehen. Habe Fische. Diesen Fisch suchen wir schon eine ganze Weile. Okay. Kannst du angeln? Kann ich? Ja, schon, aber Diesen Fisch habe ich noch nie aus der Nähe gesehen. What the fuck, was sind Ah, du meine Köder? Fische? Wo ist meine Fische? Ich habe gefangen Fische, aber die zeigen mir nicht an. Hui. Nur ein wahrer Cool, so. Meisterangler könnte den fangen. Hund, überleg, wo deine Danke. Pfoten durchhaust. I see the sunrise. Nun muss ich gehen. Auf bald. Leb wohl! Du Getier. Du Getier, da. Du hast sogar völlig hinter den Ohren, hallo? Selbst als Dark jünger war, hatte er etwas an sich. Furchtbar, dass es dazu kam, aber du hast das Richtige getan. Ich kann mir kaum vorstellen, wie du dich fühlst. Siehst Wie dem du, auch sei. Der Schmied gibt mir recht, ich hab's Richtige gemacht. Was der Schmied sagt, ist wichtig. Ja, der macht meine Waffe. Wenn der nicht gut findet, was ich mache, kann es sein, dass er mich fickt, indem er mir einfach eine Waffe gibt, die beim ersten Schlag darauf kaputt geht. Der hat aber auch geschissen, ne? Ja, übel. Also darum nie, nie, nie den Schmied anpissen. Nie. Zeig mir, was du anzubieten hast. Entschuldigung, Bianca. Jetzt kutzelt da in der Nase. Jetzt kutzelt da in der Nase, in der Nase. Arrrr. Arrrr. Gibt's Gibt's da irgendwas? Ah, Ich das da. und weiss zurück. Oder kratzen Cool. im Fall, gell? Du, geht's, Hund. Easy. Und was braucht jetzt die Axt da? Drei von denen da, von den Kupfernickelbarren. War's das? Okay. Gehen wir mal schauen. Ich muss leider aufbrechen. Bis Brauchst bald. du Wasser, Hund? Nein, du hast noch. Das Kampfesglück sei dir hold. Dankeschön. Nettes Typ. Du bist ein verfressenes Vieh, weißt du das? Zeigst du mir deine Waren? Das solltest du kaufen. Doof. Habe ich ein bisschen zu wenig. Aber habe ich noch- Ja, Plunder zum Verkaufen. Yay. Ja, das kann ich weiterverkaufen. Also, ups. So, Das ist fast schon geschenkt. nachher brauche ich nur noch 50, dann kann ich mir den letzten holen. Ist dein Einkauf schon erledigt? Hey, ja Mann. Ich muss gehen. Bleib gesund. Lass dich mal wieder blicken. Ah, Hundi Bundi. Hundolo Bundolo. Eivor, hast du einen kurzen Moment für mich? Nein, Petra, weil du scheiße bist. Salve, Eivor, salve. Was? Salve? Skill? Werde ich da auf römische Art grüßt? The fuck? Wer hat mir heute gesagt? Ah, du! Ah ja, wir haben ja da Eivor, den hast du einen Römerboy. kurzen Moment für mich? Was geht, Römerboy? Achtung, Bianca. Was tust du denn hier? Sag mir doch noch mal, was du hier machst. Wenn du draußen in der Welt römische Artefakte findest, bring sie mir. Ja, nein, ich meine nicht das. Ich meine, was machst du jetzt genau gerade da an dem Ort, wo du jetzt gerade in dem Moment stehst? Oh ja, okay, Wir dann sehen halt uns nicht. später. Okay, ciao. Vale, Eivor. Ja. Walle, du Römer-Typ. Oh, ich habe eine neue Nachricht. Ja, aber der Frau Mauer ist dann auch so festgestellt worden. Schon? Okay. Ja. So. Wie hat sie es aufgefasst eigentlich? Ja, sie hatte schon immer Schmerzen gehabt. Mhm. Aber sie hat einfach mal wollen wissen, was es ist. Ja, besser, also etwas ändern an der Situation tut es nicht, besser tut es deswegen nicht. Nein, logisch nicht. Also sie hat jetzt gesagt, sie passt jetzt dafür umso mehr auf. Ah ja. Ja. Ja, ich gesagt, die sind ja auch noch da. Ja, Das Ding immer noch nicht geholt. Hol die Türmli da. Eivor, hast du einen kurzen Moment für mich? Nein, Petra, weil du scheiße bist. Oh, guten Tag. So. Jetzt irgendwo dort rauf, hä? Oh, Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man, genau. Ja gut, sorry. Stimmt schon, wir alle wissen, ich bin nicht Spider-Man. Ich bin Spider-J. Genau. Und dann der Spider-Pig, gell? Nein, Spider-J. Ja, wenn ich auch ein bisschen ein Schwein bin. Ja, es geht doch da so ein Lied. Ja. Ja, eben, ich töff das. Ich darf das. Ja, okay. Ja, doch. Weil Männer nun mal so sind. Mhm. Ist genau so. Ja, Mann. Muss, Ja. muss. Ja. Ja, Mann, muss, muss. Ja. Ja, Mann, oder? Okay. Guck mal, Krähe, hallo. Dankeschön. Dundereit, Danke. Santé. Bitte schön. Merci. Aha, Danke. schau jetzt. Randicke. Salute. Grazie mille. Prego. Ja, wow. Angeht. Ja. Aber hey. Aber nicht. Boah, ey. Machen Bobo, wenn aber nicht. Ah, jetzt auch noch lesen. Ja, schießt mir anlesen. Bla bla bla. Unnötiger Müll. Ich will da hoch. Boah, ey. Blab, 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 blab. Laber, laber, rabarber. Tja. Oh, Fischer, ein müde Tier. Ja, vor allem, wenn Ja, man die Angel nicht rauswirft und die ganze Zeit wartet, ob etwas anbeißt. Ja, das habe ich jetzt auch schon ein paar Mal gehabt. Das heisst, wir sind nicht konzentriert am Arbeiten. Am Arbeiten. Muss ich denn? Hallo, ich hab heute hallo, nicht Feierabend, fertig, wenn Wochenende. Arbeiten tut man am Montag wieder. Ja, ich habe noch nicht So, ganz meine Wochenende. lieben Zuschauer, dann jump ich da mal wieder aus irgendwie 20 Meter Höhe einfach direkt auf meinen Rücken. So, schaut mal, und Rücken Direkt vor, in den Tod. knack. Tipptopp, alles gut. Wie immer, ich habe das überlebt. Voll easy, kein Ding, kein Problem. Und dann würde ich sagen, geht's wahrscheinlich nachher bei einem weiteren Stream weiter, weil der ist jetzt schon wieder genug lang. Also, ciao zusammen, peace! Tschüss.